Grüß euch, liebe Zuseher. Nochmal herzlichst willkommen, liebe Zuseher, hier auf meinem Kanal. Ich freue mich sehr, dass Sie da sind. Geht heute um eine recht unterschätzte Hunderasse. Um einen Hund, der in Kreisen von Fans leistungsfähiger Hunde viel zu wenig Beachtung geschenkt bekommt, möchte ich behaupten. Um den schönen Dalmatiner. Ja, weltweit bekannter Hund und nicht zuletzt aufgrund des Zeichentrickfilms 101 Dalmatiner von Mr. Walt Disney. Doch ist das nur eine Disney-Figur oder auch ein leistungsfähiger Arbeiter? Sehen wir uns das mal etwas genauer an. Ja. Und die Geschichte des Dalmatiners ist ziemlich umstritten. Man weiß nicht genau, woher der stammt. Man fand ja schon Dalmatiner-ähnliche Hundedarstellungen auf 4000 Jahre alten ägyptischen Grabplatten. Doch heute geht man davon aus, dass dieser schöne Hund in Dalmatien an der Adriaküste als Rasse entstanden ist. Ja, und dort war der vorwiegend bekannt als Kutschenbegleiter adliger Familien, die eher neben den Pferdefuhrwerken herlaufend vor Wildtieren und Wegelagerern beschützte. Doch auch als Jagdhund war der Dalmatiner im Einsatz. Ja. Speziell in der USA war er im Einsatz, um von Pferde gezogene Feuerwehrfahrzeuge zu begleiten. Ja, und bei vielen Feuerwehreinheiten in der USA ist er heute noch ein sehr beliebtes Maskottchen. Also ein Wach-, Schutz- und Jagdhund. Wir bewegen uns eigentlich schon etwas weg von diesem süßen Dalmatiner aus 101 Dalmatiner von Walt Disney, möchte ich behaupten, ja, mit den Fakten. Ja, der Dalmatiner gehört zu den mittel- bis übermittelgroßen Hunden und die erreichen Schulterhöhen von 54 bis 62 cm. Sie werden etwa 24 bis 32 Kilo schwer, ja, und die berühmte Farbe. Sie wissen schon, weiße Grundfarbe mit entweder schwarzen Tupfen oder braunen Tupfen. Diese Farbe entstammt einer Mutation, die damals dann forciert wurde, um sie rassetechnisch beizubehalten. Das ist ein äußerst elegant wirkender, athletischer und leistungsfähiger Hund. Liebe Zuseher, ich sage Ihnen was. Ich sah Dalmatiner schon in Action. Ja. Und ich möchte behaupten, dass der Dalmatiner und der deutsche Boxer sich leistungstechnisch auf einer Stufe aufhalten. Wenn wir die Kopfform und die Farbe außen vor lassen, ähneln die beiden sich anatomisch auch sehr. Sie wissen, was ich vom deutschen Boxer halte. Das ist für mich ein Hochleistungsathlet. Und das soll was heißen, wenn ich einen Hund mit dem diesbezüglich auf eine Stufe stelle. Und das ist meine Meinung. Aber der Dalmatiner hinkt hier nicht hinten nach. Zumindest nicht weit. Ja? So sehe ich das. Das war ein Kutschenbegleiter. Ein Wach-, Schutz- und Jagdhund. Das ist ein purer Sportler mit hoher Ausdauer und Geschwindigkeit. Der liebt es, sich zu bewegen, sei es beim Joggen, Canicross oder beim Wandern. Doch da ist auch als Rettungs- oder Assistenzhund im Einsatz. Und ich weiß von Dalmatinern, die am Hundeabrichteplatz glänzen. Ja. Schauen Sie, Abrichtesport, Will to Please Dalmatiner. Wenn Sie Fan dieser Hunderasse sind, noch nie einen hatten und sich schon mal begonnen haben durchzurecherchieren zur Rasse, dann haben Sie wahrscheinlich schon mal mit Dalmatiner-Besitzern gesprochen oder waren zumindest in Foren anwesend, wo über diesen Hund geschrieben wird. Vielleicht haben Sie schon den einen oder anderen Züchter kontaktiert. Und wenn Sie das getan haben, sind Sie mit Sicherheit auch schon mit dem Begriff stur oder dickköpfig in Berührung gekommen, möchte ich sagen. Ja, man sagt dem Dalmatiner nach, dass er hier ähnlich funktioniert wie die Braken. Der kann schon einen ziemlichen Sturkopf zeigen und trotzdem besitzt er einen großen Will to Please und eignet sich auch für den Abrichtesport, für welchen sich Braken, reine Braken, wo auch Dackel dazugehören, die ebenfalls aber glänzen können, individuelle Geschichte. Wozu sich eben diese brakenartigen Hunde eher weniger eignen. Tolle Jagdhunde gibt es gar nichts, aber keine typischen Gebrauchshunde. Das ist ähnlich beim Dalmatiner. Der, wenn er gut geführt wird, gut erzogen wird, ebenfalls, ja, mit dem ebenfalls toll zu arbeiten ist am Platz. Ja. Allerdings auf andere Art und Weise als mit den typischen Gebrauchshunderassen, wie es zum Beispiel der Mali einer ist oder der deutsche Schäferhund, Dobermann und so weiter. Trotzdem, ich sage es nochmal,
gut geführter Dalmatiner, gut erzogener Dalmatiner kann auch hier glänzen. Schauen Sie, das ist allgemein ein toller Familienhund, der, wenn er an die Kinder gekonnt herangeführt wird, auch einen wahnsinnig tollen Kinderkumpel darstellt, wie Sie dann gleich aufgrund persönlicher Erlebnisse hören werden. Doch das ist eher ein Hund für sportliche Besitzer. Für Leute, die gerne unterwegs sind, die gerne etwas mit ihrem Hund unternehmen. Absolut nichts für Couch Potatoes oder für faule Menschen. Der Hund gehört bewegt. Schauen Sie, der Wach-, Schutz- oder Jagdtrieb kann bei diesem Hund schwächer, aber auch stärker ausgeprägt sein. Ich habe das Glück, Ihnen von persönlichen Erlebnissen mit 3 Dalmatinern erzählen zu können, die alle konträre Wesen vorgezeigt haben. Ja. Hier können Sie gut sehen, in welche Richtung dieser Hund gehen kann. Betonung liegt auf kann, denn einer meiner Lieblingsausdrücke ist ja der Begriff individuell. Ja. Ich kannte in Wien eine Hündin namens Peachy. Eigenartiger Name, ich weiß, aber sie war lieb. Peachy war eine fantastische Familienhündin im Besitz eines ehemaligen Arbeitskollegen von mir, Ehemann und Familienvater von 2 Töchtern, Besitzer eines Hauses mit Grundstück. Die Hündin stellte eine Top-Kumpelin für die Kinder dar. War eine harmonische Familienhündin, die auch kein Problem hatte mit anderen Hunden, weder mit Gleichgeschlechtlingen, also Hündinnen, oder Rüden. Doch, das war einer der grimmigsten Wachhunde, die ich in meinem Leben je kennengelernt habe, ob Sie es mir glauben oder nicht. Peachy hatte, im Zeitraum von 3 Jahren hat sie ihm am Grundstück 3 Katzen getötet, die nicht schnell genug flüchten konnten. Die war extremst territorial und machte das auch jedem klar, der am Grundstück vorbeigegangen ist. Also die gab ihnen klar zu verstehen, wage es hier ja nicht einzutreten. Ja. Wenn sie jemanden mal kannte, war diese Hündin eine Zuckermaus. Doch generell war sie Fremden gegenüber äußerst misstrauisch. Also, ich weiß, wenn man sich beginnt zu interessieren für den Dalmatiner, kann man auf vielen Seiten lesen, Dalmatiner sind eher schlechte Wach- und Schutzhunde. Auf anderen wiederum kommt es schon manchmal vor, dass es heißt, der Dalmatiner kann ein guter Wach- und Schutzhund sein. Im Fall von Peachy kann ich bestätigen, dass sie eine exzellente Wachhündin war. Ja, und ich bin mir auch sicher, dass sie eine sehr gute Schutzhündin dargestellt hätte im Fall der Fälle. Ja, also nur um darzustellen, in welche Richtung dieser Hund gehen kann. Ich kannte noch eine Dalmatinerhündin, die war eine absolute Zuckermaus. Eher weniger stark ausgeprägtes Territorialverhalten, sehr zugänglich zu fremden Menschen, die nicht überfreundlich war, wenn sie jemanden das erste Mal kennengelernt hat, aber auch nicht reserviert. Ja. Wenn Sie sie aber das 2. oder 3. Mal gesehen haben, wurden sie von dieser Hündin stürmisch begrüßt. Ein Schmetterling bei Begegnung mit Hündinnen und mit Rüden. Eine Top-Hündin, mit der am Abrichteplatz erfolgreich gearbeitet wurde. Also, auch hier wieder ein Beispiel. Oftmals kann man im Foren oder sonst wo hören oder lesen, dass sich der Dalmatiner eher weniger für den Hundeabrichtersport eignet. In ihrem Fall war das nicht so, denn das war eine fantastische Gebrauchshündin. Ja? Allerdings war das eine eher schlechte Wach- und Schutzhündin. Also auch in diese Richtung kann der Dalmatiner gehen. Eine wunderschöne Hündin mit sehr zarten Wesen. Und dann möchte ich Ihnen von einem Rüden erzählen. Etwas nervig die Bahn, ich weiß, aber wir schaffen das dennoch. Dieser Rüde war ein Teufel. Was mit diesem Rüden geschehen ist, weshalb er so geworden ist, kann ich nicht sagen. Ich hatte nie die Möglichkeit mit dem Besitzer, es war ein Herr, dieses Rüden länger zu sprechen, da es nicht möglich war, mit eine derartig nahe Distanz einzunehmen, um miteinander reden zu können, ohne dass die Hunde verrückt wurden. Denn der Hund drehte förmlich durch, wenn er auf andere Hunde gestoßen ist. Ob das war Rüde oder Hündin, war völlig egal. Das war ein braun getupfter Dalmatiner ständig bekleidet mit einem Maulkorb. Und wenn der einen anderen Hund von der Ferne gesehen hat, versuchte sein Besitzer ihn jedes Mal mit wie ein Leckerli aus der Situation rauszuholen. Manchmal ist es ihm gelungen, manchmal ist es ihm nicht gelungen. Ja. Wenn es ihm nicht gelungen ist und man hat sich auf einer Distanz vorbei bewegt, die etwas zu kurz war, dann hat der Hund völlig durchgedreht. Also hat es gestaubt und der hat da mit all seiner Kraft dagegen gearbeitet. Das wird ein Dalmatiner gewesen sein mit
an die 35 Kilo, aber ein Dalmatiner ist ein Muskelpaket, ein leistungsfähiges, und wenn der narrisch wird, also wenn der durchtritt, dann hat man schon einiges zu tun, auch als kräftiger Mann, ja, ist so. Ja. Jeder, der etwas anderes behauptet, hatte noch nie einen Hund an der Leine mit diesen Ausmaßen, der mal wirklich Gas gibt. Dahinter stehe ich, werde ich immer stehen. Ja. Also mit mir sind schon Hunde abgefahren. Ich hatte zu meinen besten Zeiten 110 Kilo, aber gesunde 110 Kilo. Ja. Und mit mir sind schon Hunde abgefahren mit 30 Kilo, wenn ich nicht aufgepasst habe. Einige Meter, bevor ich sie wirklich bremsen konnte. Ja. Es mag schon sein, Entschuldigen jetzt, wenn ich etwas aushole, aber ich komme hier so oft ja, in, weiß ich nicht in Diskussionen, aber in, weiß ich nicht, hier wird so oft darüber gestritten. Von mir standen schon 125 Kilo schwere Bodybuilder, trockene Muskulatur, und die sagten zu mir, sie kommen mit jedem Hund zurecht. Hören Sie, ich verwette alles Geld der Welt. Ja. Ich kann einem solchen Menschen schnell mal einen gewissen Hundetyp überreichen und sagen, du kannst mit mir wetten, was du willst. Wenn der jetzt dorthin möchte, ja, dann geht er mit dir dorthin, wenn du dich nicht irgendwo um einen Laternenpfahl binden kannst. Ja. Ich habe schon so oft diskutiert diesbezüglich und so oft von Leuten gehört, na, ich kann jeden Hund bändigen, ich kann jeden Hund bändigen. Das sagen immer nur dann Leute, die noch nie wirklich starke Hunde an der Leine geführt haben. Ja, zurück. Der Dalmatiner drehte förmlich durch. Weshalb der so geworden ist, weiß ich nicht. Das kann ich nicht sagen, aber Fakt ist, es war so. Der war extrem aggressiv, nicht nur Hunden gegenüber, sondern auch Menschen gegenüber. Also mit Sicherheit kein Stellvertreter für den typischen Dalmatiner, ganz klar. Und außer Rand und Band geratene Hunde gibt es bei allen Rassen, ja, selbst bei den entspanntesten Rassen. Ganz klar. Aber das soll nur aufzeigen, in welche Richtung der Hund gehen kann, wenn was nicht passt. Und wenn Ihnen ein Dalmatiner abrutscht, lieber Zuseher, dann kann es schon heftig werden. Wie gesagt, nochmal, das ist ein Hund, der kann über 30 Kilo Gewicht auf die Waage werfen. Ein Muskelpaket, ein leistungsstarkes Muskelpaket. Und wenn das dann ein durchgedrehter Dalmatiner ist, dann haben Sie anscheinend gegenzuarbeiten. Ja? Auch wenn Sie 125 oder 130 Kilo Muskelmasse haben. Ist so. Ja? Also wie gesagt, das waren 3 Dalmatiner, die ich persönlich kannte. Eine Hündin, die eine Top-Wachhündin und gute Schutzhündin darstellte, gleichzeitig aber auch eine fantastische Familienhündin war. Eine Hündin, die einen super Gebrauchshund darstellte, die wahnsinnig entspannt war beim Zusammentreffen mit anderen Hunden, also mit Artgenossen, egal ob ebenfalls Hündin oder Rüde, die auch sehr freundlich war zu fremden Menschen, eher weniger stark ausgeprägten Wach- und Schutztrieb hatte. Ja? Eine sehr harmonische, wunderschöne Hündin und einen Rüden, der völlig am Rad drehte. Ja? Ein Rüde, der alles und jeden bekämpfen wollte. Also nur um zu zeigen, in welche Richtung der Dalmatiner gehen kann. Ja? Aber ich sage mal so, also ich bin überzeugt, ein Dalmatiner aus guter Zuchtstätte, von Ihnen optimal erzogen, gehalten, ja, ist ein Top-Allrounder, ein fantastischer Hund. Ein Hund, der viel mehr Fans hätte in Kreisen von leistungsfähigen Hunderassen, wenn sich die Leute mehr mit diesem Hund befassen würden. Nicht unbedingt der typische Gebrauchshund oder der typische Wach- und Schutzhund, aber er bringt die Grundvoraussetzung mit, auch hier glänzen zu können. Und wenn Sie ein Hundeprofi sind, der es versteht, an dieser Schraube etwas zu drehen, an dieser Schraube etwas zu drehen, hier vielleicht etwas zurück, da vielleicht etwas aufzudrehen, dann ist das ein fantastischer Hund. Also davon bin ich überzeugt. Eignet sich für sehr sportliche Familien, eignet sich für kinderreiche Familien. Ist auf jeden Fall kein Hund für Faulenzer. Also mit dem muss man schon was tun. Ein Hund, der nicht zu groß ist, ja? Also auch schnell mal Platz findet in Räumlichkeiten, die nicht zu üppig sind. Ein toller Hund. Außerdem sagt man dem Dalmatiner nach, er kann lachen. Sie wissen schon, viele von Ihnen werden Ihren Hund schon mal lachen gesehen haben. Dieses Lachen, das aussieht, als würden die Hunde die Zähne fletschen. Wissen Sie, welche Hunde das am liebsten tun? Oh, da wird es jetzt wahrscheinlich gleich wieder Protest tragen. Nein, nein, das stimmt nicht. Auch die machen das gern und die machen das. Es gibt viele Hunderassen, die das gerne tun, aber die Bullterrier-blütigen Hunderassen, speziell die ohne Downface, also etwas abseits vom Standard Bullterrier, Staffordshire Bullterrier, American Staffordshire Terrier, American Pitbull Terrier, die lachen sehr oft, ja, wo Laien das als Zähnefletschen deuten können. Ja.
Aber Steph, American Pit Bull Terrier, Staffordshire Bull Terrier, die lachen gerne. Aber es gibt mehrere Hunderassen, die das gerne tun. Auch der Dalmatiner zählt zu diesen Hunden, die sie gerne mal anlächeln, ja, mit so gefletschten Zähnen. Ja. Also wie gesagt, nochmal ganz kurz, Gesamtfazit. Schöner Hund, sehr leistungsfähiger Hund. Schöner Hund, nicht nur optisch, sondern auch charakterlich, möchte ich sagen. Ja, anspruchsvoll. Ja, doch manchmal dickköpfig sein kann. Aber ja, er ist nicht zu groß, er ist nicht zu klein. Ja, viel mehr gibt es eigentlich nicht zu sagen. Universell einsetzbar, wenn man ein Händchen hat für diesen Hund. Ja, der Dalmatiner, der Kutschenbegleiter von der Adriaküste. Liebe Zuseher, es hat mich sehr gefreut, dass Sie mir zugesehen haben. Ich würde mich natürlich freuen, wenn Sie mir weiterhin zusehen. Und jetzt wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag. Und das war's schon wieder.